Ein Mann begann zu schnarchen, doch er hätte gar nicht mehr atmen dürfen. Er lag auf dem Autopsietisch. 3 Ärzte hatten ihn untersucht und waren sich sicher, dass er nicht mehr lebendig war. Keine Reaktion, kein Puls, keine Atmung. Sogar die Markierungen für die Obduktion waren bereits auf seiner Haut eingezeichnet. Doch dann hörten sie plötzlich ein Geräusch, ein leises, rhythmisches Schnarchen. Erst dachten sie, sie hätten sich verhört, doch es wurde lauter. Einer der Ärzte beugte sich näher heran. Dann ein schwacher Atemzug. Plötzlich Panik. Der Mann atmete. Sofort stoppten sie alles und brachten ihn auf die Intensivstation. Dort begann er sich zu erholen. Aber wie konnte das sein? 3 Ärzte hatten ihn untersucht. Nichts deutete darauf hin, dass er noch lebendig war. Und doch wachte er einfach wieder auf.